Ich reiße ihm heute den Kopf ab. Sei nicht dumm, Alexei. Dieser Krieg wäre viel langweiliger ohne ihn. Aber Lynch hat deine Verletzung entdeckt. Aber der hübsche Amerikaner hat keine Ahnung, woher sie stammt. Und das darf sich nicht ändern. Die Experimente in Archangelsk müssen unentdeckt weitergehen. Die verdammten Eispanzer haben ein ganzes Bataillon ausgelöscht. Wie ist Stalin an diese Waffe gelangt? Er hat unsere besten Wissenschaftler als Zwangsarbeiter benutzt. Nadja und ihre Kommandotruppen haben die Forschungsanlagen nicht angegriffen, um die Wissenschaftler zu töten, sondern zu entführen. Die deutschen und britischen Top-Wissenschaftler werden dazu gezwungen, an Waffen zu arbeiten, die ihre eigenen Landsleute töten. Wir müssen sie retten. Wenn sie noch leben. Sie mussten monatelang russisches Essen ertragen. Und wir müssen sie erst mal finden. In Archangelsk gibt es eine geheime Forschungsanlage der Sowjets. Unsere Spione haben Nadja dort letzte Woche gesehen. Ich wusste immer, dass sie hinter allem steckt. Ich werde nach Archangelsk gehen und herausfinden, ob unsere Wissenschaftler wirklich dort sind. Auf einen Angriff wie diesen habe ich schon lange gewartet. Hier ist eine Liste der entführten Wissenschaftler. Amis, Krauts und Briten. Befreit so viele wie möglich, aber die rot markierten Namen haben höchste Priorität. Carlson, Hadley und Neumann. Ich werde sie sofort da rausholen. Aber nicht alleine. Falls die Wissenschaftler wirklich dort sind, werden sie von Stalins besten Männern bewacht. Ich gehe mit, Sir. Er kann jede Hilfe gebrauchen. Arbeit und Vergnügen. Nein, Anna. Keine Sorge, Lynch. Ich gebe Ihnen Sanye. Vielen Dank, Wells. Er wird mich in kalten Nächten gut wärmen. Das U-Boot startet in wenigen Stunden. Holen Sie Sanye und klären Sie ihn unterwegs auf. Viel Glück, Lynch. So, nach dem Kampf der Nationen decken mir die verrostigen Geheimnisse auf. Primäres Missionsziel erhalten. Wir können hier nicht die ganze Nacht sitzen und das Gebiet im Auge behalten, Vincent. Wo ist die Kommandotruppe? Das wollte ich dir gerade sagen. Sie sind eingetroffen. Die Kommandotruppe, wo is die eingetroffen? Die zwei Hamperer, mehr nicht, oder was? Und der möcht jetzt die entführten Wissenschaftler finden. Das heißt, ich muss in den Norden. Wird gemacht. Ja, gut. Eine kleine Schleichmission, gell, für zwischendurch. Ja, da gehen wir halt links herum, oder? Hätt ich gesagt. Also, da gehen wir's. Bitte meine Verstärkung. Oder grad auf der Durchreise. Was zum Kuckuck? Dort drüben. Partisanen. Schleichpatrouillen hasse. Die Chancen stehen gut. Ich mache ihnen die Hölle. Hättest dich weiterhin im Schnee verkriechen sollen, Kommunist. Die Bastarde machen uns schwer zu schaffen, Sir. Ich glaube, wir sind die Einzigen, die übrig geblieben sind. Jetzt gibt es kein Zurück mehr, Soldat. Wir werden die Sache zu Ende bringen. Folgen Sie mir. Die einzigen Ranger. Wer ist da? Nicht schießen! Ich bin auf eurer Seite! Ein Undercover-Agent. Du bist Wells Spion. Mann, es fühlt sich gut an, diese Uniform wieder zu tragen. Und noch besser ist, dass ihr gekommen seid. Das ist die Stelle. Jetzt ist es ganz klar. Ich habe Neumann gefunden, aber sein Allgemeinzustand war nicht besonders gut. Und den anderen geht es auch nicht viel besser. Sie stehen tagsüber unter irgendwelchen Drogen, verhalten sich wie Zombies. Wir müssen sie da rausholen. Das kann nicht so weitergehen. Weit weg von der Anlage ist ein Schuppen. Wäre ein sicherer Ort für die Wissenschaftler, bis wir sie gemeinsam zum U-Boot bringen können. Ich möchte mir das erst einmal genauer ansehen. Los! Warten Sie. Sie müssen vorsichtig sein. Auf dem Weg sind Patrouillen sowie zwei Außenposten. Wir dürfen nicht zulassen, dass der Stützpunkt alarmiert wird. Sekundäres Missionsziel erhalten. Tatsächlich, also, Kommunisten, jetzt ist schon voll schön. Wir müssen sie aufhalten. Befehl bestätigt. Nur nicht ungeduldig werden. Die mache ich fertig. Schlagen die Alarm, oder was? Jawohl, Sir. Marschbereit. Das ist ein ständiges Gequatsche, wie ich einfach losklicke. Ah! Was ist passiert? Verdammt, er ist tot. Wer tot? Ich habe keinen einzigen Schuss gehört. Wie ist er gestorben? Nur ein kleiner Schnitt an seinem Hals. Wir müssen dicht zusammenbleiben, Leute. Hier ist etwas faul. Aber wir müssen weiter. Die Sache ist faul und stinkt. Marschbereit. Aber ja, mein Name nicht, gell? Lynch. So, die Außenposten hauen wir weg. Nur nicht ungeduldig werden. Und gleich zum nächsten. Befehl bestätigt. Zur Hölle mit ihnen. Erledigt sie, bevor sie den Stützpunkt alarmieren können. Es war mir eine Ehre. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Alter, passt das? Passt, oder? Laden! Irgendwelche Verluste? Eher nix. Und gleich zum nächsten. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Der Feind ist im Anmarsch! Oh, Scheiße. War das schon alles? Jawohl, Sir. Für Uncle Sam. Der Typ, der da weggefahren ist. Kann ich die einfach petzen? Corporal, ich brauche Aufklärung. Verstanden, Sir. Ich mache mich an die Arbeit. Wie Aufklärung? Sekundäres Missionsziel nicht erfüllt. Oh, kann ich scheitern? Na gut, kann ich nicht scheitern. Ich mach mich auf den Weg. Scheiß auf das Sekundärziel. Wird gemacht. Gute Idee. So, wie schaut der aus? Da ist der Schuppen. Wir sollten... Partisanen! Ich mach mich auf den Weg. Der Partyschuppen. Einer unserer Helden wurde befördert. Vincent Saigny wird angegriffen. Captain, bleiben Sie zurück und sichern Sie dieses Gebiet ab. Verstanden, Sir. Er bleibt da. Toll. Befehl bestätigt. Wieder noch wenger. Erledigt. Ein Ranger mit der. Unsere Aufklärer sind zurück. Ich habe den Eingang genauer unter die Lupe genommen. Verteidigung? Wir werden dort keine Probleme bekommen, Sir. Aber ich habe auch zwei gepanzerte Truppentransporter gesehen. Wir sollten sie nehmen, um schneller zum Stützpunkt fahren zu können. Gute Idee, Corporal. Werden wir machen. Truppentransporter. Brauchen wir die? Oder brauchen wir nicht? Speicher mal. Gute Idee. Übernehmen. Ja, Sir. Schau mal rüber, du. Die mache ich fertig. So, macht sie fertig. Nach allen Regeln der Kunst. Nur nicht ungeduldig werden. Ich mach mich auf den Weg. Bereit für Anweisungen. Genug im Schnee herumgestapft. Ab in die Truppentransporter, Leute. Ziel erfüllt. Ihr Befehl? Transporter bereit. Wo ist das Ziel? Wir frieren uns hier den Hintern ab. Für das Volk. Transporter bereit. So, die setzen wir mal auf die zwei. Waffe bereit zum Einsatz. Wer braucht ja noch? Flakbunker. Zur Hölle mit ihnen. Hau mal weg. Alles, was wir finden, wird zerlegt. Oh, warte mal. Und gleich zum nächsten. Ich bin getroffen. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Marschbereit. Feindlicher Beschuss, Sir. Die mache ich fertig. Die Chancen stehen gut. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Der Pakbunker. Ich glaub, mit denen sind wir nicht gelegen. Ich erwarte Ihre Befehle. Sir, jawohl, Sir. So, wie schaut aus, wir machen Freiwillige vor. Habe verstanden. Die sollen nur kommen. Na, wenn es sonst keiner macht. Habe verstanden. Die mache ich fertig. War das schon alles? Laden! Für Uncle Sam. Colonel Lynch, können Sie uns hören? Laut und deutlich. Also, rüber, oder? Wir nähern uns der nördlichen Küste mit Verstärkung. Kümmern Sie sich um die Küstenverteidigungsanlagen, Der Neumann, damit wir auftauchen können. Dort müssen einige Bunker sein. Ich zeige Ihnen die Überreste, wenn Sie ankommen. Lynch, Ende. Was ist los? Ah, Amerikaner. Wir sind hier, um Sie herauszuholen, Doktor Neumann. Carlson und Hadley auch. Nicht nur sie. Einige meiner Assistenten sind auch hier. Sie müssen Carlsons Pläne umsetzen. Was meinst du? Es handelt sich um eine Waffe. Carlsons Idee. Er war immer der Stärkste von uns. Wenigstens in der Nacht war er er selbst und konnte dabei Rachepläne schmieden. Wir anderen waren nur für kurze Zeitspannen frei von den Drogen, die uns diese verdammte rothaarige Frau gebracht hat. Nadia. Aber wir haben immer gewusst, dass jemand kommen würde. Und mit Carlsons Idee können wir unsere begangenen Fehler wieder gut machen. Wir werden sehen, Doktor. Aber jetzt müssen wir sie erst einmal aus dem Stützpunkt herausholen und in Sicherheit bringen. Danach können wir zurückkehren. Assistenten finden. Sechs Stück. Der des Wahnsinns. Die Bunker zerstören. En route. Ja, wart einmal. Bien sûr, mach ich. Sehr gut. Vincent, geh mal her da. Kein Grund zur Sorge. Kann ich da die Bombe legen? Vincent Sagny wird angegriffen. Vorsicht, Männer! Sekundäres Missionsziel erhalten. Aha. Und es geht alle 3 Minuten, oder was? Da drüben ist noch ein zweiter. Neue Beute? Der Wissenschaftler Neumann, ja, pass auf. Der darf natürlich nicht fallen, gell? Wie ist die Lage? Da drunten ist der zweite. Scheiße, wie tun das? Befehl bestätigt. Speichern und umschauen. Wie ich diese nächtlichen Schleichpatrouillen hasse. Nur nicht ungeduldig werden. Assistent, wo ist der? Der da? Gute Idee. Ramm ich ab, wenn ich schon da bin. Befehl bestätigt. Ja, Sir. Pass auf, die Herrschaft der Roten Armee. Gleich zum Nächsten. Kriegen Saures. Wird gemacht. Schwer verwundet. Jawohl, Sir. Mein Ranger ist gefallen. Die Chancen stehen gut. Packen Sie Ihre Sachen zusammen, Professor. Wir brechen auf. Gott sei Dank. Pass auf, du. Sie kommen gerade noch rechtzeitig. Was meinen Sie? Sie planen einen großen Coup. Ein großer Transport mit Frostpanzern ist heute per Zug eingetroffen. Sie wollen die Technik dieser Panzer auf andere Waffen übertragen. Egal, wir brauchen auch Peterson und Harrer. Ich weiß, wo sie sind. Hey, eine Flugabwehr. Ich mein, bringt mir nicht viel. Bräuchte Infanterie. Wir sind hier, um Sie nach Hause zu bringen, Doc. Die Formel. Das dürfen wir nicht tun. Was, wenn sie das Zeug in ihre Bomben füllen? Er sieht angeschlagen aus. Immer noch unter Nadias Drogen. Folgen Sie uns einfach, Professor. Wie der Frostpanzer. Eine Bombe. Jawohl. Friert alles ein. So, dann hätten wir, wer war das jetzt? Hat die Bombe eingeschlagen. Marschbereit. Der nächste ist da unten, oder? Hätt ich gesagt. Knall mal die ab. Mehr passen, gell? Ich kann nicht viel erkennen. MG-Bunker, scheiße. Nur nicht ungeduldig werden. Mais bien sûr, mach ich. Sie greifen an! Was? Gebt mir Deckung! Alter, war der Bunker. Ich könnte Hilfe gebrauchen. Ihr Befehl? Hat er ausgebunkert. Gute Idee. Der Hadley. Moment, kommt gleich. Erledigt. Ich mein, ich möcht auch gleich was. Befehl bestätigt. Jetzt aber. Das wird ein Anblick, wenn sie in die Luft fliegen. Wohl. Die mache ich fertig. Laden! Sir, jawohl, Sir. Marschbereit. Holla, Mister Hadley. Wir gehn do rein.